Lass mich heute keine Unterschiede wahrnehmen. Liebender Vater, wir sind dein Sohn, deine eine Schöpfung. Wir alle in dir, aus dir, ohne Unterschied. Du bist unser Vater, wir dein geliebter Sohn, in all unserer Unschuld. Wir, vereint, schöpfen aus deiner einen Quelle, deiner ewigen Liebe, um Frieden zu erfahren und diesen zu bewahren. Liebender Vater, wir danken dir für deinen vollkommenen Sohn, für die vollständige Sohnschaft. Und das Erblicken unserer eigenen Herrlichkeit in dir, durch dich. Danke für die Vergebung, die uns in unserer ganzen Natürlichkeit erblicken lässt. Danke für all die Lieblichkeit, Heiligkeit und für deinen immerwährenden Segen, jeden Tag neu. Danke für diese tiefe geistige Berührung, dieses wundervolle Gefühl des Getragensein, durch dich. Hier und jetzt, gemeinsam mit meinem Bruder. Lass mich heute keine Unterschiede wahrnehmen. Amen. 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 Vielen Dank.